Einfahrt-Tiefgarage. Wollen wir da hin oder? Weiß ich nicht. Wir brauchen einen. Fahren wir direkt Wir vor? fahren jetzt hier direkt vor. Hallo. Ja. Wir fahren Model 3. Ja, Was willst du denn, du Vogel? genau. So. Und lässt du jemanden den wegfahren? Nein. Oder? Nein. Nein. Der Verbrauch ist, wie ich es mir gedacht habe, runtergegangen auf 22,7 Kilowatt. Aber es bedeutet immer noch, dass ich in Mücke ankomme mit ungefähr 30%. Das ist noch nicht hochgegangen. Also, bis später, ihr Lieben. Mann, Ruhe hier! Die erste Etappe meines ersten Roadtrips mit meinem Tesla Model 3 Performance führte mich von Berlin nach Weimar ohne Probleme und mit viel Spaß. Jetzt geht's weiter zum Nürburgring, Zwischenstation Limburg. Da hole ich meinen Freund Ralf ab. Und dann schauen wir uns die ersten Einstellungsfahrten der Saison auf der Grand Prix-Strecke und auf der Nordschleife an und schauen mal, was die Jungs so bei den Touristenfahrten machen. Und ihr seid dabei. Ach, und wie ich es gesagt habe, das Wetter, es klärt langsam auf. Herrlich. Soll auch Frankfurt, Nürburgring in dem ganzen Bereich ein sonniges Wochenende werden. Sonniges Wochenende für sonnige Menschen. So soll es sein. So, jetzt fahre ich mal mit dem Autopiloten und das ist wirklich eine unheimlich entspannte Geschichte. Ich finde ihn, zumindest bei den paar Kilometern, die ich bis jetzt gefahren bin, sehr zuverlässig. Und es ist halt wirklich klasse. Jetzt machen wir mal einen Spurwechsel, Lenkrad leicht drehen, rechts. So, und er macht halt alles selber und ich finde, er macht das auch sehr gut. Es ist wirklich entspannt auf so einer Autobahnfahrt, wo du, sage ich mal, mit 130, 140 daher dackelst, ist das ein totaler Komfortgewinn. Einzig immer dieses Lenkrad drehen, Lenkrad drehen, Lenkrad drehen, Lenkrad drehen, alle 15 oder 20 Sekunden. Das ist ein bisschen nervig, gewöhnt man sich aber sicher dran. Aber er macht es sehr sanft. Ich habe ihn auf Mad Max eingestellt. Auch diese Nomenklatur immer, Mad Max, in den Fahrprogrammen lässig. Elon Musks Unternehmen, das ist irgendwie schon ein bisschen, das sind verrückte Hunde. So, jetzt will der Laster hier raus, siehst du, das hat er erkannt. Auch super, er warnt mich. Das war klasse, der hat das quasi, der Laster ist ein bisschen auf meine Spur gekommen. Ich habe es aber selber gesehen. Das ist es halt, man muss immer wissen, das ist alles noch Beta-Software. Ist ja auch, wenn ihr den Enhanced Autopilot oder den normalen Autopiloten aktiviert, steht das ja auch in den Disclaimer drin, Beta-Software, bla bla bla. Und das merkt man an manchen Stellen auch. Aber egal ob Beta oder vollendete Software, verantwortlich sind wir, die am Lenker sitzen. Und das heißt also, man muss trotzdem immer damit rechnen, dass das System irgendwie einen Fehler macht. Ich habe gelesen, dass in Baustellen das Ganze kompliziert sein kann oder bei Ausfahrten. Da muss man halt drauf achten. So, jetzt hat die Geschwindigkeitserkennung, die Schildererkennung super funktioniert. Direkt am Schild auf 120 runtergegangen von 130. Ich weiß nicht, woran das liegt. Mal klappt es perfekt über mehrere Kilometer hinweg. Tempo aufgehoben, Tempobegrenzung, 120, 180, wieder aufgehoben und mal klappt es gar nicht. Jetzt, passt auf, da vorne ist jetzt ungefähr in 100 Metern eine Aufhebung. Guckt aufs Display, jetzt sind es 120. Hier ist die Aufhebung. Ha! Er macht's. Ich weiß bloß nicht, warum macht er es über viele Kilometer echt perfekt und dann manchmal gar nicht. Ist jetzt softwaretechnisch für mich nicht wirklich logisch. Gut, wir sehen uns gleich wieder. Wir sind jetzt ungefähr 88 Kilometer bin ich gefahren. Der Verbrauch ist, wie ich es mir gedacht habe, runtergegangen auf 22,7 Kilowatt.
Aber es bedeutet immer noch, dass ich in Mücke ankomme mit ungefähr 30%. Das ist noch nicht hochgegangen. Also, bis später, ihr Lieben. So, ich bin kurz vor dem Supercharger in Mücke. Der Tesla hat noch 25%. Das würde für, ich treffe es nicht, für 122 Kilometer theoretisch noch reichen. Ich bin auch mal 240, 250 gefahren. Macht mega Spaß. Ihr seht hier an der Kurve hoch runter. Da habe ich einige Male Gas gegeben, auch ein schönes Päuschen gemacht, kleine Zigarettenpause. Und wir sind im Mittel bei 254 Wattstunden Verbrauch. Beziehungsweise, hier sollen wir raus. Das ist es halt, wenn man abgelenkt ist während der Fahrt und YouTube-Videos macht. Wo war ich? Genau, das war ja nur seit dem letzten Laden. Der Trip ist im Prinzip mit 22,7 Kilowattstunden. So sieht das aus vom Verbrauch. So, jetzt müssen wir hier links raus. Ihr seht es, das Wetter ist ein Traum.